Liebe Wolfe, ich freue mich sehr, unser neuer Kapitän ist bei mir, Josh. Herzlichen Glückwunsch zur Wahl. Ist das eine Ehre für dich? Ja, das ist eine große Ehre, weil das ist ordentlich einfach, das ist viel Verantwortung, aber das nehme ich gerne. Kannst du uns so einen Einblick hinter die Kulissen geben, wie ist die Wahl abgelaufen? Ja, das war gestern früh vor dem Training und die ganze Mannschaft hat entschieden, um mich zu Kapitän sein. Und das war auch nicht so viel eine Überraschung, aber ich war sehr froh. Hast du denn der Mannschaft schon einen ausgegeben als neuer Kapitän? Nein, aber ich werde vielleicht Sushi kaufen oder etwas anderes. Freuen sie sich bestimmt alle. Als Kapitän, das ist große Verantwortung, das ist eine tolle Auszeichnung. Wie blickst du als Kapitän auf die neue Saison? Wir müssen auch denken, dass wir zwei Jahre eine schlechte Phase gehabt haben und jetzt, das ist nicht nur die Verantwortung für die Kapitän, aber auch für die Mannschaft, wir müssen wieder nach oben gehen, nach oben spielen. Und jetzt werde ich mehr als 100 Prozent geben, um zu meiner Mannschaft zu helfen. Wie blickst du auf die Vorbereitungsstand jetzt? Es steht am Samstag das erste Pflichtspiel an. Haben wir gut gearbeitet? Ja, wir haben gut gearbeitet und müssen wir auch sagen, dass wir ein großes Vertrauen haben mit diesem Spiel gegen Napoli. Dieser Sieg war sehr wichtig als letztes Franchise-Spiel. Aber wir wissen auch, dass es im Pokal kein Anfahrspiel gibt und wir werden alles geben, um zu der nächsten Runde zu gehen. Elversberg heißt der Gegner. Die sind nicht gut in die Saison gestartet. Was kannst du uns heute schon über den Gegner sagen? Wie schaut die Vorbereitung darauf aus? Der Trainer hat zu uns gesagt, dass sie nicht so gut in der Tabelle sind, aber es gibt viel Ex-Profi. Und wir wissen, dass der Pokal sehr wichtig ist in Deutschland. Das wird ein komplett anderes Spiel als die Liga und sie werden alles geben. Und wenn wir zu 100 Prozent sind, werden wir als Sieger auf den Platz rausgehen. Merci, Borschau. Merci. Merci.